David Schnarch, Sex wiederbeleben, sexuelle Probleme lösen und ihre Beziehung revolutionieren. Wenn Sie in einer Beziehung sexuelle Schwierigkeiten erlebt haben, sind Sie nicht allein. In dem Buch Sex wiederbeleben, sexuelle Probleme lösen und ihre Beziehung revolutionieren von David Schnarch geht der Autor häufigen sexuellen Problemen auf den Grund und bietet einen ganzheitlichen, auf Intimität basierenden Ansatz, um diese Herausforderungen zu überwinden. Das Buch beleuchtet die Komplexität der menschlichen Sexualität und bietet den Lesern Einblicke in das Quantenmodell, einen innovativen Ansatz, der Intimität und Verbindung mit einem Partner als Schlüssel zur Lösung sexueller Probleme in den Mittelpunkt stellt. Diese Zusammenfassung gibt Ihnen einen Überblick über Schnarchs einzigartige Perspektive auf Beziehungen, sexuelle Funktionsstörungen und persönliches Wachstum. Bedeutungsvolle Intimität erreichen. Wenn Sie in Ihrer ansonsten gesunden Beziehung auf sexuelle Schwierigkeiten stoßen, sind Sie nicht allein. Doch es gibt einen Weg, Ihr Sexualleben zu revolutionieren, und der beginnt mit einem ganzheitlichen, auf Intimität basierenden Ansatz. Dies kann bedeuten, einige Illusionen über Beziehungen zu durchbrechen, da es keine Allheilmittel für sexuelle Dysfunktion gibt. Das von David Schnarch entwickelte Quantum Model konzentriert sich darauf, die Ursachen für sexuelle Funktion zu untersuchen, anstatt sich auf die Dysfunktion zu beschränken. Der Schlüssel zur sexuellen Zufriedenheit liegt darin, die Schwellen ihrer sexuellen Reaktion zu überschreiten und ihr sexuelles Potenzial mit ihrem Partner zu erkunden. Insgesamt betont die Botschaft die Bedeutung von Verletzlichkeit und dem Bemühen um eine tiefe sexuelle Vereinigung und wahrhaft bedeutungsvollen Frieden innerhalb ihrer Beziehung. Ihre Komfort stören für Wachstum. Peter und Judy hatten eine scheinbar perfekte Beziehung, doch ihr Sexualleben war praktisch nicht existent. Tatsächlich nutzten sie den Komfort-Sicherheitszyklus, um ihre Beziehung zu regulieren, was ihr langfristiges Wachstum behinderte. Nachdem Peter schließlich seine Bestürzung äußerte, stellten sie sich gemeinsam ihrem Problem und traten in den Wachstumszyklus ein, was bedeutete, kurzfristige Ängste zu tolerieren, um Veränderungen zu fördern. Eine Analyse des Beziehungszustands ist notwendig, um sexuelle Probleme zu lösen, wie in David Schnarchs Buch Sex wiederbeleben, sexuelle Probleme lösen und ihre Beziehung revolutionieren erläutert. An sich selbst festhalten. Das Buch Sex wiederbeleben, sexuelle Probleme lösen und ihre Beziehung revolutionieren von David Schnarch hebt hervor, dass das Suchen nach emotionalem Halt beim Partner dazu führen kann, das eigene Selbst zu kompromittieren. Stattdessen sollte man sich selbst konfrontieren und das tun, was man für richtig hält, auch wenn es unangenehm ist, um eine starke kooperative Verbindung aufzubauen. Sich anfangs unwohl zu fühlen, Selbstberuhigung zu lernen und nicht reaktiv auf die Ängste oder Provokationen des Partners zu reagieren, sind Aspekte, um an sich selbst festzuhalten. Peters Integrität inspiriert Judy, seine Partnerin, zu einer neuen sexuellen Beziehung, was zeigt, dass anfängliches Unbehagen notwendig für Wachstum in Beziehungen ist. Das Buch lehrt, dass das Regulieren der Emotionen und das achtsame, angemessene Handeln helfen, die Beziehung zu stabilisieren. Lösungen bei Erregungsproblemen. Vivian litt unter schmerzhaftem Geschlechtsverkehr, der zu Vaginismus und schließlich zur Scheidung führte. Beim erneuten Dating teilte sie Armand ihre Probleme mit, der geduldig daran arbeitete. Um ein Erregungsproblem zu lösen, gilt es, die Ursache zu erkennen und einen Aktionsplan zu entwickeln. Eine medizinische Untersuchung und ein Behandlungsplan sind entscheidend. Optimierte Stimulation erfordert emotionale Verbindung und positive Erwartung. Mit diesen Schritten können Sie Schmerzen überwinden und echten sexuellen Genuss erleben. In Konfrontation mit Orgasmusstörungen. Jack und Brenda besuchen einen Therapeuten, um Jacks seit 40 Jahren anhaltendes Orgasmusproblem anzugehen. Der Therapeut erklärt, dass Angst die häufigste Ursache für Orgasmusstörungen ist und sich auf 2 Arten manifestiert. Sie kann zu schnellerem Orgasmus führen oder das Erreichen der Orgasmusschwelle verhindern. Jack und Brendas Problem war emotional verwoben. Therapeuten helfen Klienten, indem sie ihren Ansatz individuell gestalten. Junge Frauen haben mit Zusicherung, Informationen und besserer Stimulation eine hohe Wahrscheinlichkeit, einen Orgasmus zu erreichen.
Manche Menschen kämpfen mit partnerbezogener Angst oder haben Schwierigkeiten, eine erotische Stimmung mit einem Partner zu schaffen. Der Therapeut betont die Bedeutung der Auseinandersetzung mit den Nuancen der Orgasmusstörungen, bevor eine persönliche Lösung gefunden wird. Die Macht der Fantasien verstehen. Das sexuelle Funktionieren hängt mit unserem mentalen Zustand zusammen, einschließlich unserer inneren Fantasiewelt. Fantasien können Intimität vertiefen, aber auch eine Kluft zwischen Partnern schaffen. Dies zeigt sich bei Cindy, die Sex mit ihren Internetpartnern genoss, aufgrund ihrer Fantasie. Doch nachdem sie ihrem Partner Boyd eine angepasste Version ihrer Fantasie offenbarte, konnten sie sprechen und ihre Ängste überwinden. Beide öffneten sich füreinander, was zu einem verbesserten Sexleben und einer tieferen Verbindung führte. Daher ist es wichtig, mit unserem Partner zu kommunizieren, um unsere Sexualität besser zu verstehen und die Barrieren zwischen uns und unserem Vergnügen zu überwinden. Dies steht im Kontext von David Schnarch, Sex wiederbeleben, sexuelle Probleme lösen und ihre Beziehung revolutionieren. Multidimensionaler Ansatz zur Wiederbelebung des sexuellen Verlangens. Der Erfolg medizinischer Behandlungen für sexuelle Probleme hängt letztendlich von der Beziehung des Paares ab. Diese Zusammenfassung untersucht den multidimensionalen Ansatz zur Behandlung von sexuellen Funktionsstörungen, der sich auf emotionale Probleme konzentriert und die Rolle verschiedener sexueller Hilfsmittel, Medikamente und Operationen bei der Förderung von Intimität hervorhebt. Sexuelle Funktionsstörungen können mit einer Vielzahl von heute verfügbaren Optionen sicher und effektiv behandelt werden. Viele Menschen machen jedoch den Fehler, sich neuer medizinischer Technologie zuzuwenden, um den zugrunde liegenden emotionalen Problemen innerhalb ihrer selbst oder ihrer Beziehungen nicht zu begegnen. Die Wiederbelebung des Sexuallebens erfordert einen multidimensionalen Ansatz, der den mentalen Rahmen des Paares berücksichtigt, da keine Pille oder kein Gerät emotionale Probleme lösen kann. Zudem können Pillen und Sexspielzeuge tatsächlich versteckte Probleme in Beziehungen aufdecken, die für einige Partner zu einem Zwei-Entscheidungsdilemma führen. Die zentrale Botschaft ist, dass der Erfolg jeder medizinischen Behandlung von sexuellen Funktionsstörungen letztendlich von der Beziehung des Paares abhängt. Wenn sich die Partner von ihrer besten Seite der Behandlung nähern, können Geräte wie wasserbasierte persönliche Gleitmittel, Vibratoren und Dildos hilfreich sein, um die Intimität zu fördern. Es ist wichtig, sich selbst treu zu bleiben, wenn man diese Hilfsmittel in das Sexualleben einführt und sie als Werkzeuge zur Förderung von Intimität und nicht als Ersatz für etwas Fehlendes betrachtet. Chirurgische Optionen und Medikamente können ebenfalls in Betracht gezogen werden, aber Operationen bei Erektionsproblemen werden heute selten durchgeführt. Viagra ist die häufigste Behandlung für erektile Dysfunktion. Es ist wichtig zu wissen, dass es die Leistung nicht verbessert, wenn eine normale sexuelle Funktion vorliegt, und dass Erektionen nicht länger anhalten, wenn es einen vorzeitigen Orgasmus gibt. Viagra löst eine Reihe von mit Stickstoffmonoxid verbundenen Ereignissen in den Geschlechtsorganen aus, die in klinischen Studien Erektionen erleichtern. Der Prozentsatz der Männer, für die das Placebo erfolgreich war, zeigt, wie Erwartungen und die Realitätsvorstellungen von Männern die sexuelle Funktion beeinflussen können. Angst, ablenkende Gedanken und Emotionen können ebenfalls die Wirksamkeit von Viagra beeinträchtigen. Daher sollten Ängste und Unsicherheiten bezüglich sexueller Leistung Menschen nicht dazu bringen, ihr Schlafzimmer in ein Labor zu verwandeln. Abschließend untersucht diese Zusammenfassung den multidimensionalen Ansatz zur Behandlung von sexuellen Funktionsstörungen, der sich auf emotionale Probleme konzentriert und hebt die Rolle verschiedener sexueller Hilfsmittel, Medikamente und Operationen bei der Förderung von Intimität hervor. Es ist wichtig, sich selbst treu zu bleiben, wenn man diese Hilfsmittel in das Sexualleben einführt, da sie Werkzeuge zur Förderung von Intimität und nicht als Ersatz für etwas Fehlendes sind. Der Erfolg jeder medizinischen Behandlung von sexuellen Funktionsstörungen hängt letztendlich von der Beziehung des Paares ab. Abschließend bietet Sex wiederbeleben, sexuelle Probleme lösen und ihre Beziehung revolutionieren von David Schnarch einen umfassenden, auf Intimität basierenden Ansatz zur Lösung sexueller Probleme in einer Beziehung.
Mit dem Fokus auf offene Kommunikation, emotionale Bewusstheit und das Umarmen von Verletzlichkeit bietet Schnarchs Quantenmodell Einblicke in die Identifizierung und Konfrontation der Ursachen sexueller Dysfunktionen. Indem sie sich selbst treu bleiben und einen multidimensionalen Ansatz zur Lösung dieser Probleme verfolgen, können sie Intimität neu entdecken, echtes Wachstum fördern und ihre Beziehung transformieren. Dieses Buch stellt wertvolle Werkzeuge und Anleitungen bereit, um die Komplexitäten der menschlichen Sexualität anzugehen und letztlich ihre Beziehung zu revolutionieren.